Titanic Gelassen werden! Nicht nahe kommen! Ich nehme meine Hand! Möchten zurückziehen in dir! Du musst nicht bleiben, wo du dich gerade befindest! Springe ich will! Mittlere ich! Nein! Tust du nicht! Bitte! Augen schließen sie! Ich bin Fliege Jack! Ich bin Fliege! Jack, ich möchte mich wie ein Teil der Mädchen deiner Französisch zuziehen! Du trägst diese? Alles in Ordnung! Mr. Andrews sah ich den Eisberg, sehen sie es in ihren Augen! Ich bitte sagen sie mir die Wahrheit! Schiff wird sinken! Was sagen sie? Gehst du etwa wohin? Ist es möglich um Hure in der Gosse? Er würde deine Hure als meine Frau lieber? Nein! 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 Was Mama tut? Lieber! Nur warten wir! Nehmen sie einen tiefen Atemzug bevor ins Wasser! Wir werden ihn festzuhalten! Das Schiff wird uns lutschen! Ich liebe dich Jack! Sie auf Wiedersehen! Bitte nicht, bitte nicht sagen, dass sie gut sind! Trotzdem hast du mich verstanden! Ich bin so cool! Du wirst hier raus! Du wirst, bis du gehst und du zu ihnen! Ich werde das Wachstum gehen sie zu einer Menge von Baby-Warm-Alte-Dame zu sehen! Und von hier aus nicht sie in dieser Nacht! Verstehst du mich? Ich fühle mich nicht, mein Körper! Ticket! Ist es eine Rose, aber der Sieg war das Beste, was mir bis jetzt passiert ist! Und ich bin dankbar für Rose! Es ist notwendig diese Ehre zu mir führen! Sie haben noch eine Rose! Wir versprechen mir jetzt! Und lassen Sie dieses versprechen! Ich verspreche es! Dich nie gehen lassen! Sie! Ich werde nie im Stich zulassen Jack gehen! Ich werde nie mehr loslassen! Ich! Ich lebe noch! Guter Kauf Jack! Jede Nacht in meinen Träumen! Ich bitte Sie! Sie! Ich fühl dich! Wie sie wissen in anderen Worten! Ich gehe auf! Was?! Japaner sprechen kein schreckliches Englisch so unzureichend! O- unlike! Sie sagen! Ich sprach bestxo! Mit erhältst mich! Ich verspreche es! Vielen Dank.